Moin, moin, willkommen zu Forsa. Im Sommer. Sommer, Sonne, Strand. Hi. Ich schau mir wirklich noch gegen 6 um. Ich hab mir das geht später. Mir san mal wieder da mit Forsa in der Festivalspielliste. Genau. Und so wie es sich natürlich gehört, muss man sich noch das Maul vollstopfen, bevor man aufnimmt, natürlich. Höchst professionell, es war aber gut. Na, das ist die Hauptsache. So, ich hoff, mittlerweile funktioniert's. Denn irgendwie das Update wollt nicht installieren. Jetzt geht's auf einmal, beziehungsweise nach dreimal Scheitern is gegangen. Ja, läuft. Ja, wir brauchen eh keine Updates nicht. Na, Updates is ja. Ich hab zum Spoi gesagt, Spoi hat dann zu mir gesagt, jo, brauchst schon. Was? Ja, freilich brauchst du's. Ja, ich hab gesagt, ich brauch kein Update. Spoi hat gesagt, jo, brauchst schon. Du kannst schon Rennen fahren, aber dann hau mich weg. Aber in der Ziellinie is halt scheiße. Ja. Ich hab übrigens zweimal gewonnen, gell? Darf man das mal festhalten? Ja, darf man. Du darfst da von mir aus jetzt gewinnen. Nein, so wie ich mich grad anstelle nicht. Mei, oh mei, was hab ich denn da wieder für einen dabei? Ich bin wieder im Gsteck gefahren, das hilft ja nicht. Lehrbuch. Ah. Die Jugend heutzutage, zum nix mehr zu gebrauchen. So gesehen. Die Buben heutzutage, die brauchst nix mehr anfangen. Ja, das ist ein Kass. Schau das an, schau das an. Ja, das ist alles so Mist. Das ist alles nicht mehr das, was früher so war. Früher haben sie noch etwas ausgehalten. Ah. No. Sag mal. Voll fein, hey. Hey. Da haben wir noch mit dem Handschrauber Nagel nei, Nagel. Schreif eintritt. Boah, das versteht keiner. Schreif, oder? Das checkt keiner. Eine Schraube. Schraube. Also Schreif checkt wirklich, also da kenn ich ein paar, die wo das nicht checken, was das ist. Ja, und die wohnen bei uns. Das ist natürlich schlimm. Das sind lauter zu Große. Die wohnen nicht auf. Oh, jetzt hätt ich fast Wohnort gesagt. Mit der Freien? Ja. Das ist ein Freinger Gesindel. Ah, da darf man nicht schimpfen, gell? Nein. Schade. Muss ich wieder piepen? Musst wieder piepen. Scheiße. Und alle die, wo sich das jetzt anschauen, wissen gar nicht, warum ich piep, obwohl ich piept hab. Ja, der Manuel hat dann, ich hab einen Wohnort gesagt, der Manuel hat dann auch gesagt, weil wir einen Wohnort gesagt haben, weil wir einen Wohnort gesagt haben, weil wir einen Wohnort gesagt haben, weil wir einen Wohnort gesagt haben. Hast du verstanden? Verstanden? Okay. Ist ja nicht unser Wohnort, also. Jetzt sind so verwirrt, dass wahrscheinlich alle abgeschaltet haben. Es ist ja nicht einmal unser Wohnort, es liegt in der Nähe. Aber ja, mehr nicht. Schau. Oh ja, die hat diesmal grad richtig Pech mit dem regulären Verkehr, der wo da durchfährt. Uff, mein Gott. Unglaublich. Also, naja. Hängt es jetzt wieder auf? Nein, jetzt hängt es sich nicht auf. Uh, Kinder. Oh, es läuft. Oh, es wird Update. Es hat noch was Gutes. So. Jetzt kann ich befreit aufspielen. Er hat auch ganz andere Rennevents gehabt wie ich, also es war kein Wunder nicht, dass ein Update kommen muss. Oh, Schwarzarbeit. Erreiche Runde 10 in der Straßen. Okay, passt. In der Straßenrennszene. Oh Gott, ja, meine Hoffe aufgestellt. Genau. Hast jetzt einen wilden Look, ne? Ja, ich hab grad voll die Haare hoch gehabt. Hab ausgesehen wie ein Löwe. Rrr. Rar. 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 Willkommen beim neuen Zoo. Rar, ich bin ein Tiger. Toro. Was für ein Tier bin ich? Ich kann so ein Tiger sein. Mach mal Anspielung auf Madagaskar. Mottern, Mottern, weg von meiner Fuße. Na, bitte nicht. Weg von meinen Reifen. Wo bist denn du schon wieder? Geh weiter jetzt, komm. Ja, ja, ich komm schon, mein Gott, lass mich doch. Weißt, mich bremst sogar schon KI aus, nur wegen dir. Jo, bin wieder da. Hallo! Willkommen zurück auf der Straße. Na, das tu ich nicht. Man muss erst einmal seine Würde da wieder zurückerarbeiten. No. Was tust du nicht? Die am Arsch lecken. Das mit Abschleppen, ja. Häng einmal ein Abschleppseil an. Probier's. Ja, ja, machen wir. Ja, das war das. Nehmen wir dann auf, natürlich. Nehmen wir dann. Ach so, in real life. Was? Das war eine Idee. Das möchte ich ausprobieren. Ich hab Angst. Da war ich freiwillig dabei. Ah, der tut echt alles für Klicks. Wie mein Subaru fährt gegen dein Audi A4 zurück. Das möchte ich sehen. Ich nicht. Das war bestimmt interessant. Nein, nein. Jo, jo, jo. Nein, Turbo, Schaden, kaputt. Ach so, ja, okay. Nicht schon wieder? Ah, na. Obwohl ihm das ja eigentlich gar nix tun dürft. Hä? Obwohl ihm das ja eigentlich gar nix tun dürft. Na ja, gut, er dreht schon die ganze Zeit ziemlich hoch. Ja, ja. Tu nicht so, als wär das ein Problem. Na, und war's kein Auto nicht geworden? Na. Alla. Der Turbo gehört gequält. Oh, das ist aber schon böse. Ein Turbo ist da, um gequält zu werden. Gebot Nummer 1 in der Forza-Szene, oder wie? Genau. Das ist ein depperter Autofahrer gewesen. Dass du immer die Autos mitnimmst, ha, was ist denn los mit dir? Ja, ich wollt zwischen dir und Auto durch und irgendwie war's Auto schneller wie was. Weißt du, sagt er noch, er ist zweimal Erster geworden. Sag mir's. Manuel! Ja. Hau den Arsch. Ich sag in jeder Folge, aber ich hau den trotzdem. Danke! Und da schimpfst du. Ja, gern geschehen. Mir hat der hinter mir noch angestupst. Was ist denn mit dir verkehrt? Warum? Hallo! Hallo! Na, da ist Ziel! Ah, geh weiter! Jetzt hab ich grad noch so saublöd dahergeredet, jetzt krieg ich eine von dir. Das war doch nicht. Das waren unfaire Mittel. Ja, ist vielleicht ein bisschen, aber ist doch nix. Wie würde Morton sagen? Morton, leck mich an der Fuß. Ah. Ja, du lachst. Ja, soll ich blären? Ja, vielleicht. Danke. Soll ich blären? Du da. Du, was von mir aus. Du, was meinst? Für die Klicks. Für die Klicks. Okay, neuer Titel. So lange, bis einer weint. Wir weinen alle. Ich bin Stufe 2. Hey, Macarena. Oh, ah. Jetzt geht's aber wieder los, ja. Jetzt geht's aber los. Muss. Ja. Alter, KI, verzupfel die. Manuel? Ja. Ja, das gut gesehen, das hat cool ausgeschaut. Kannst du das nochmal machen? So. Fuck! Ja, genau so. Ja, leck mich an der Fuße! Leck mich an der Fuße! Ich kann das nicht so gut. Das üben wir noch. Nein, das muss ich nicht können. Jo. Das wird der neue Werbeslogan. Ja, ich kann mir was Schlimmes vorstellen, ja. Ist das dann nicht Copyright? Ich glaub. Madagaskar ist, was ist Disney? Keine Ahnung. Kann sein. Disney ist Madagaskar? Keine Ahnung. Ja, aber was war's denn sonst? Das ist eine Produktion von Disney gehört. Bestimmt. KI, NPC, ja, alles. Was ist mit dir? Nein! Mauer! Ja, Straße. Er hat nix gesoffen vor der Aufnahme, aber ich bin mir nicht ganz so sicher. Er hat gesagt, er hat nix getrunken. Nein. Und es war doch erst 4 Uhr nachmittags. Nein. Kein Bier vor 4. Also ich kenn ja Leit, die sagen da auf dem Bau, es gibt a 3,5, a 4,5 und a 5,5. Lutz. Weißt du schon, dass ich dann hacke Oabeit von der Oabeit heimkommen werd? Hacke Oabeit von der Oabeit heimkommen werd. Ja, genau so wie jetzt. Merkst du's? Hast schon wieder gesoffen im Büro? Ja, ich sag's eh, die im Büro, die sind die Schlimmen. Ja, der Spezi, der Zuckerrausch, das ist das Schlimmste. Der haut alles nei. Kannst du gar nix hinstellen. Sag mal, sag, die scheiß KI-Autos, ich. Ich komm net viere. Hab ich auch lang gebraucht. Und dann ist's dann schon gegangen. Oh Gott. Oh, die hätt ich fast net gekriegt. Oh, da kommen jetzt ein paar gefährliche. So weit bin ich auch net hinter dir. Echt net? Na. Ich seh die noch vorn. Ausnahmsweise. Wo is er? Mochan? Mochan, wo bist du? Ja, ich hab ein Rad-an-Rad-Duell mit der KI und ich lenk's im Verkehr. Also zur KI angeschossen. Net absichtlich. Nicht absichtlich, Mama. Du musst dir das so vorstellen, wir sind jeweils ein Auto pro Spur gefahren. Und beim KI-Gegner is halt ein Verkehr gekommen. Dass aber der ausgewichen war oder sonst irgendwas da hätt. Nein, frontal eine, bis das scheppert. Du, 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 du. Also, naja. Easy Zweiter, tät ich sagen. Ja, verdient. Passt. Oh. Ja. Chevrolet C820. Oh, lecker. Oh, das mein ich, is ein nices Kfz, du. Chevrolet war auch nochmal so ein Traumauto. Irgendwann. Ja. Beitritt zur Veranstaltung. Event wird gestartet. Schaut gut aus. Oh, et läuft. Nach 10 Minuten sind wir zurück. Lul. Ah, nach drei Neustarts. Oh. Also irgendwie war das net ganz so. Oh, Potter! Potter? SpongeGirl. SpongeBob. SpongeGirl. Wer wohnt in der Ananas? Ganz tief im Meer. SpongeGirl, foi, foi. Foi, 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 foi. Foi, foi. Potter, foi, foi. Ja. SpongeGirl. Du bist erst Level 2. Schlecht. Ich bin Prestige 1. Also net schlecht. Schlecht. Ich bin 70. Das Level sagt gar nix über den Fahrer aus. Ja, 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 ich weiß. SpongeGirl! Was ist das, ein Benz? Okay, irgendwie wird das lustig. Okay. Ja, ich hab so einen Lancer. Ei! Ein Lancer? Was hast denn du? Ich hab einen Abarth. Abarth? So hab ich voll gespuckt. Nein. Doch. Ich hab voll meinen Popschutz vollgepoppt. Ja, schlecht. Wie kann man so viel Blödheit nur ertragen? Sag mal, was ist mit der KI los? Ich weiß ja nicht. Die haben keine konkurrenzfähige Autos nicht. Nee. Die haben keinen Abarth. Ah, obwohl, da kommt einer. Na. Oh je, oh je. Zeig dem der an. Das ist ja, jetzt geht's aber los. Ah ja, ich find aber die Forza eigentlich ganz okay. Also die überhaupt? Need for Speed, die war immer krass. Ich weiß nicht, ob's die da gibt. Ich glaub nicht. Also die für Need for Speed, die war immer total scheiße. Du hast noch so gut Du bist ja ein Rennen lang weggefahren und die letzten zwei Kurven kommen davon wieder her. Also ich glaub, dass die da nicht gibt, weil es gibt ja da verschiedene Schwierigkeitsstufen. Was für eine fahren wir jetzt eigentlich? Die zwei, also die vorletzte. Es gibt noch eine, die ist höher. Okay. Ich glaub Profi oder was das ist. Super toller Held. Also. Na, das anner is unschlagbar. Das war dann was für mich. Ja. SpongeCar! SpongeBob! SpongeCar! Geh mir aus dem Weg! Ah, er hat Innenseitencode. Wo fohrst denn du hie? Ja, in das Unterhölzli. Okay. Da treff ich mich heut noch mit der Barbara. Mit der Barbara! Ja, Barbara mit ihrem Harbara. Halt, stopp. Schafft ma die Kurven? Ja, das geht. Ah, das geht. Oh ja, das geht. Easy. Also ich glaub, Ah, das war jetzt ich glaub, das wird a langweilige Meisterschaft. Möglich. Themen? Was können wir da mit der ratschen? Keine Ahnung. Um was geht's denn heut? Schneeflöckchen. Schneeflöckchen. Ja. Ja. Wir haben jetzt eigentlich im Bayerischen Wald ziemlich viel Schnee dieses Jahr. Also, im Vergleich zu letztes Jahr ziemlich viel Schnee. Im Vergleich zu den letzten 3 Jahren. Sonst so hast. Ja, war's auch ziemlich wenig. Ich weiß gar nicht, wie's in die anderen Länder so ein wenig ausschaut. Die anderen Bundesländer, so wollt ich sagen. Hast du da einen Plan? Habt ihr auch Schnee? Ich glaub schon. Keine Ahnung. Wenn's das woanders herkommt und irgendein Wort versteht, was ich grad sag. Habt ihr Schnee? Habt ihr Schnee? Ja, mit dem muss man meistens ein wenig anders kommunizieren. Hallo, habt ihr Schnee? Das ist Wasser gefroren auf der Straße. Na, mir können uns die Leit net für bleed verkaufen. Na, Schmarrn. Obwohl's lustig is. Ja, aber Preißen sind auch noch Menschen. Na. Zwar net so cool wie mir, aber is ja wurscht. Ja, Bayern war schon ein wenig besonders. Weiß auch nicht. Naja, außer in einer gewissen Hinsicht, das Thema, wo ich eigentlich gar nimmer hören mag, is aktueller denn je. Ach so, du meinst Kyrana? Ja. Kyronia? Da haben wir Vorreiter in irgendeinem Experiment, das wo ich selber net versteh. Ja. Aber das war's schon wieder mit dem Thema. Jetzt gewinnen wir mal das Rennen. In einer Aneinanderkettung politischer Entscheidungen, die fragwürdig sind. So. Genau, das war's jetzt. Ah, so. Passt. SpongeCar! Ja. Nächste Woche Sonntag, 18 Uhr, Manuno TV Livestream, Politik Talk. Was hast du grad für einen Namen genannt? Ah, verdammt! Spoiler, Faulix. Was streamen wir? Politik Talk, Sonntag, 18 Uhr. Na. Jo. Na. Nein, was Schmarrn. Weil da kann ich mich so einsteigern, da zerreißt's mich. Das kann ich mir vorstellen. Und da fallen dann Wörter, die wo nicht für die Öffentlichkeit zugelassen sind. Ach so, piep, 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 piep. Ja, so hört sich das dann an, wenn's fertig is. Um Gottes Willen. Politik is noch ein ganz schwieriges Thema und da hat jeder sein eigenes Ding. Genau. Es is auch gut, was sie für ein Ding haben, ob's ich gut find, das is eine andere Meinung. Aber Politik is auch ein Thema, wo ich nix hören mag. Nein, da hättest du aber vorher auch nicht. Da hättest du auch vorher hättest du dumm und deppert diskutieren müssen, vor dem ganzen Corona-Scheiß. Ja. Tja. Da hättest du vorher schon tot diskutieren können drüber. Das is ja das Schlimme. Was machen, was falsch machen und so weiter und so fort. Oder was richtig machen. Ja, soll's auch geben. Also, ja, is doch wahr. Ja, schon. So. Sieger Nummer 2, wieder mal mit einem Abstand, das war irgendwie zu erwarten. Hätte ich jetzt mal. Also irgendwie weiß ich auch nicht. Letztes Mal mit den Hoonigan in der Dirt-Serie brutal verkackt. Oh, hau ab, Alter. Das war so. Ich hätte jetzt grad fast gesagt. Schlimm. Ich hätte fast asozial Wort gesagt, aber jetzt hab ich's eh gesagt, das ist schon. Du machst es net besser, loss einfach. Okay. Schneiden wir raus. Na, tun wir net. Rennen Nummer 1, 2, 3. 3, letzte Rennen, ja. Boah, letzte Rennen für die Folge. Und ausnahmsweis, Anschnallen. Bis auf Technik läuft alles einwandfrei. Also die Rennen, die sind ja easy. Oh Gott. Hallo! Wasser ist gefährlich. Gib Gummi. Die KI, die bekämpft sich da und auf der Tour ins Meer auf. Ich möcht aber nach vorn. Ich möcht gewinne. Wie immer. Ich will doch nur, ich will doch nur spielen. Okay. Oh yeah, oh yeah. Aber jetzt ist das nicht dann schon wieder Copyright? Na, wenn wir's selber singen, das erkennt keiner. Nicht? Okay. Ja, vielleicht ein bissel. SpongeBob Schwammkopf, SpongeBob Schwammkopf. SpongeBob. Gott. Oh Gott. Oh Gott. Und was denn? Oh Gott. Oh Gott. Oh, pfiat di, Gott. Wie man dein Motor hört. Geht schon. Ja, ja, Stiefi, der mir einfach Vollgas rein, geht schon um Kurve Nummer. Ja, das hilft doch nicht. Das hilft schon nicht. Frieres, da haben wir selbst noch nicht gehabt, so eine Servolenkung da, gell? Das haben wir noch nicht gehabt, gell? Servolenkung, gell? Verzeih, Doppel noch, gell? Servolenkung, nein, haben wir nicht gehabt, gell? Das Lenkrad umeinander gerissen hast mit voller Gewalt und nix hat sich geriert. Ich stell mir das aber recht lustig vor, aber ernsthaft, ich möchte es mal ausprobieren. Es ist anstrengend. Echt? Bist du schon mal was ohne Servolenkung gefahren? Nein, aber ich hab's schon gehört. Es ist extrem. Ich bin schon mal neben einem gesessen, der ist am Bus gefahren, der hat noch keine Servolenkung nicht gehabt. Wow. Ja, das war halt wirklich Kurbeln bis zum Anschlag, wenn du die Kurven reinfährst. Weißt du, also richtig. Dann tut der auch noch weh, wenn du 2, 3 Stunden fährst. Oh, latsch mir mal, geht schon. Er kann einfach nicht ohne Mauer. Auf der Mauer, auf der Lauer sitzt der fette Wanzen. Die hab ich aber fahren müssen. Ah, okay. Ich hab aber nicht gesehen, dass die Wand nachgegeben hätt. Nee. Oh, ich glaub, ich bin minimal zu schnell dran. Oh, fuck. Blut! Hat mich der da zugeschäbert. So. Ja, leck mich alles am Arsch. Dafür bin ich jetzt weg. Wo bist denn? Checkpoint hab ich verpasst. Ach so, hat mich der da zugeschubst. Ja, hui, hui. Deswegen bin ich da Vollgas rein, weil's eh schon scheißwurscht war. Heislo. Hey, klar, Anlauf da gleich gehen. Ha, was? Was? Ha, was? Ha, was? Was hab ich da gehört? Ja, einer haben wir auch. Unsittliches Benehmen. Sehr klar. Einer haben wir auch. Was war jetzt das? Keine Ahnung. Oh, weil ich einer haben wir auch. Wer war das? Okay. Sehr klar. Hinterwäldler-Bayerisch, gell? Ja, voll. Sagen da bei die Preißen, so das Hinterwäldler-Bayerisch, gell? Ja, freilich. Vom Wald daheim. Ja, gut, das können wir nicht anstreuen, das ist schon Musik. Da, wo's noch Schotterstraßen gibt. Ja, ja, gibt's. Ja, freilich gibt's es. Ja, Subaru Levorg, 2 Tage daheim, frisch poliert, alles neu. Ah, da mal ein wenig spazieren fahren, gell? Ah, fahren wir ein wenig spazieren. Ah, ich möcht jetzt nix sagen, aber normal tut man spazieren gehen, nicht spazieren fahren. Nein, mit dem Auto kann man spazieren fahren. Was halt nicht. Jo, weiß. Ah, und dann fahren wir jetzt so spazieren und ich denk mir so, ah, mei, da ist schön, da fahr ich hin, so ein Dorf, gell, voll cool. So, Dorfende, nur noch Sandstraße weiter. Denk mir so, Alter, ich hab das Auto jetzt seit 26 Stunden. Ja, jetzt ist es auch schon wurscht. Okay. Kommt dann nach 2, 3 Kilometer wieder irgendwie in so einem anderen Dorf raus. Und mein Auto war einfach sternhagelvoll Dreck. Ja, und dann mit dem Birschtl putzt, oder? Na, mit Handtuch und Hochdruckreiniger. Oh. Na ja, der kriegt schon a wenig a Nobelbehandlung. Heit aa nimmer. Das is a Feiner. Jo. Ja, aber nur, wenn er sich's verdient hat. Aber nur, wenn er brav is, im Winter net. Warum? Ah, Winter is einfach scheiße. Du waschst ihn abi und 2 Minuten später is er wieder dreckig. Ich weiß. Es ist ja das Ganze. So. Ja. Dann kommen wir zum letzten Event. Möcht jetzt nix sagen. Ford GT70. Und so weit bin ich noch gar net. Ah! Also mit den ganzen Bleedmolet haben wir's jetzt geschafft, dass wir drei Rennen vermolen. Ja. Wir haben die zwei Events. Ich weiß gar nimmer, wie ich gefahren bin. Ja, net. Für heit angeschlossen. Ja, gewungen haben wir's. Also kann net so schlecht gelaufen sein. Wird schon passt haben, haben sie gesagt. Und beim nächsten Mal fahren wir dann einen Bugatti. Und ja, aber Hähner haben wir auch. Und a Handvoll Kieh natürlich auch noch daheim. A Handvoll Kieh und a Sau. Sau, aber die steht nur im Stall hinten und schlaft. Genau. Den ganzen Tag. Na, auf alle Fälle Schaurennen auf den Sommer mitnehmen und dann haben wir eigentlich die Saison auch schon wieder abgeschlossen. Also, schaut gern dann im nächsten Video vorbei. Sonntag, 12 Uhr. Net vergessen. Abonnieren net vergessen, weil dann verpasst ihr es auch nimmer. Und ja, ich verabschiede mich für heute. Wir sehen uns. Tschüssi.